Wir hatten als ADR gewarnt für unsere Politik, weil man gesagt hat, die Erfahrung weist, dass Großländer durch Sanktionen nicht können zu einem Politikwechsel gehen. Wir hatten ein Beispiel Iran, lo gesehen wir zum Beispiel Russland, das ist eine Politik, die eine ganz Reihe Notdeler Matze springt, auch eventuell gegen Sanktionen, auf die man können kommen, ohne und das ist das wichtig, die gewünschten Ziele können zu erreichen. Und dann müssen wir mal gucken, was dann nur den Effekt ist, mit dem wir zu kämpfen. Und wir müssen erstens mit einer stärkeren Inflation zu kämpfen. Und ich erinnere just an die Diskussion, die wir hatten im Tripartit und den Index. Und wir haben das auf Staatskäste überholt, aber wir können das schon bei der Verschuldung, die wir nicht ewig so weiterbringen. Das heißt, wir haben ein großes Problem von Inflation, von dem Leute direkt betroffen sind. Wir haben die Ökonomie, und das weisen alle Umfragen, ein Rückgang von dem Vertrauen von den Entreprisen an das Spektrum von der Rezession, den ist nicht mehr auszuschließen. Wir haben auf jeden Fall auch einen Verfall von unserer Währung. Haut aus den Euro in den Dollar gegangen. Das ist der tiefste Kurs seit über 20 Jahren. Auch das ist eine bittere Realität, die enorme Konsequenzen auf unsere Ökonomie hat. Wir riskieren, an eine ganz tiefe Krise zu kriegen. Wir sind auf einem Kipppunkt am Blick angekommen, wo wir mit diesen Problemen müssen rechnen. Weil Leute an die Unternehmen angeht, die vom Gas aufhängig sind, muss ich einfach gesehen, dass los und Diskussionen aufhängen, wie kann er hitzen, wann es wirklich zu weiteren Restriktionen kommt, wo setzt man Prioritäten, wo ist der Plan de Delastage effektiv nach Ubruch oder nicht, wie weit kann er gehen. Also alles, das sind Probleme, die nicht aus der Luft gegriffen sind, das sind politische Probleme, mit denen wir uns eventuell an den nächsten Monaten direkt konfrontiert gesehen, und da müssen Antworten finden. Auch für andere Länder auf der Welt haben die Sanktionspolitik mit ihren Reperkussionen und so weiter ganz gravierende Konsequenzen. Und diplomatisch muss ich auch einfach unterstreichen, dass die westlichen Staaten weltweit echt an der Minorität sind an dieser Politik wie an einer Majorität. Den Dollar wird auch vorgestellt als die wichtigste Währung der Welt, weil die Yuan an dieser Situation aber relativ sehr an Konsideration und Importanz gewinnt. Das ist einfach die Situation. Und ich meine, wir gehen mit den Problemen, mit denen wir konfrontiert gehen. Das ist einfach so, muss man Lösungen finden, aber wir müssen noch kapabel sein, die Politik auf Frage zu stellen, die wir machen. Weil, wenn ich sie will resümieren, ging es so null Effekt, erschreckliche Konsequenzen. Das gesagt, unterstütze mir selbstverständlich Hölle für Entreprisen mit, egal in welcher Form und so weiter. Das kann ich lange diskutieren. Der Bauer hat das ja eng schon erklärt, denkt, kommt gleich noch. Das unterstütze mir mit. Wir müssen einen grundsätzlichen politischen und ökonomischen Problem, dem sind Importanz, dem sind Größe, dem sind Gefahren, all der Fußen. Und ich meine, das ist die Herausforderung, für die wir stehen. Machen wir so weiter oder überdenken wir das, was wir angefangen haben. Ich so nicht merci.